Das Bayer 04 Trainertrio Berti Vogts, Pierre Littbarski und Toni Schumacher musste am 17. März 2001 in Dortmund nicht lange auf ein wahres Wunderwerk der Technik warten. Schon nach 7 Minuten traf Bernd Schneider aus fast 50 Metern frech über Lehmann hinweg zum viel umjubelten und bis heute immer wieder gerne gesehenen Tor des Monats. Als Ulf Kirsten nach 10 Minuten nachlegte, schien für Bayer 04 vieles vorentschieden. Doch der Billardtreffer des Ex-Leverkuseners Christian Wörns nach einer Viertelstunde hielt die Partie spannend. Es war der Nachmittag des Adam Matisek im Werkselfkasten. Er brachte die Dortmunder mit seinen Paraden, vor allem im zweiten Durchgang, schier zur Verzweiflung. In der 75. Minute musste aber der zuvor gelb verwarnte Michael Ballack nach einem Foul an DD vorzeitig duschen gehen und so schien der BVB-Ausgleich in Überzahl nur noch eine Frage der Zeit. Doch mit Glück, Geschick, dem Innenpfosten und einem überragenden Matisek hielt man den Vorsprung. Am Ende stürmte BVB-Keeper Jens Lehmann mit nach vorne. Brdaric nutzte die Gelegenheit und verwandelte den Konter zum 3:1. Nach dem Aus von Christoph Daum im Oktober 2000 kam Bayer 04 unter Berti Vogts auf Platz 4 und erreichte die Champions-League-Qualifikation. Vielleicht war es das wichtigste Tor in der erfolgreichen Karriere von Stefan Kiesling. Das vorentscheidende 2:0 in Dortmund am 17. Dezember 2006 markierte das Ende einer langen Durststrecke. Der Neuzugang aus Nürnberg hatte zuvor nur im November gegen die Bayern getroffen. Mit der Nummer 11 auf der Ersatzbank machte Bayer 04 bei den damals krisengeschüttelten Borussen zunächst ein richtig gutes Auswärtsspiel und ging durch André Voronin nach 24 Minuten mit 0:1 in Führung. Barbares und Freier hatten glänzend vorbereitet, dass Torschütze Voronin im Abseits stand, entging allerdings dem Schiedsrichtergespann. Aber die Führung der Werkself war hochverdient. André Voronins zweiter Treffer hätte frühzeitig für Klarheit sorgen können. Der Ukrainer war danach selbst sein größter Kritiker. Ein ganz anderes Bild dann im zweiten Durchgang. Dortmund rannte wütend an, doch die Führung hielt und in der 69. Minute kam schließlich Stefan Kiesling für André Voronin und nur 5 Minuten später gelang ihm der ersehnte Befreiungsschlag. Das 1:2 des BVB durch Amedik kam zu spät, auch wenn der Dortmunder Verteidiger kurz vor Schluss noch Aluminium traf. Es war das letzte Spiel des Niederländers Bert van Marwijk auf der Dortmunder Trainerbank. Und Stefan Kiesling wurde später zum Bayer 04 Publikumsliebling, erzielte insgesamt 131 Bundesligatreffer. Vielleicht auch, weil er sich damals in Dortmund von einer Last befreite. Der 23. August 2014 in Dortmund. Beim Trainerdebüt von Roger Schmidt für Bayer 04 wurde Geschichte geschrieben, denn die Werkself benötigte vom Anstoß weg nur 9 Sekunden zum frühen Führungstor. Über Çalhanoğlu, Son und Bönisch kam der Ball zu Karim Bellarabi und der vollendete zum schnellsten Tor der Ligageschichte. Derart überfallartige Angriffe sollten gerade zu Beginn der Ära Schmidt zu einem Markenzeichen von Bayer 04 werden. Klopp, der am Saisonende nach 7 Jahren BVB aufhören sollte, trieb zwar seine Spieler nach dem frühen Schock immer wieder an, doch die Werkself blieb auch im zweiten Durchgang stabil, als der BVB das Tor von Bernd Leno zuweilen mächtig unter Druck setzte. Sekunden vor Schluss luchste Karim Bellarabi Erik Durm den Ball ab und Stefan Kiesling traf letztlich zum viel umjubelten 2:0 Endstand. Ausgerechnet Rekordtorschütze Bellarabi hatte auch hier den Weg geebnet. Es war der Beginn einer durchaus erfolgreichen Bayer 04-Saison, die auf Platz 4 enden sollte. In aller Munde war aber natürlich am ersten Spieltag Karim Bellarabi. Ein Jahr später zog allerdings Kevin Volland mit ihm gleich. Am zweiten Spieltag der Partie Hoffenheim gegen Bayern München traf der spätere Leverkusener ebenfalls bereits nach 9 Sekunden.